Also, ich sage, die Frage ist, Kagan abun da suka nufi da fari. Kagan. Okay, ganz gut. Das ist hier muss das nur zwei Sprachen machen. Okay, dann. Okay, eine Bitte hat gefragt über baka gane tambayi kidan ina zodan kai zodan wannan ne ya tambaya yake wai wanda ya mutu na wane ne ya kamata ya dauki gadon nasi na to shine nake gado da gaskiya in akwai yara in mutum ya bar yara da mata da uwa da kina ko su ne kula da gado kincan Afirka ba su dauki komi amma Islam yake ana yi a basu kaman gashe ga kawai ayi musu tarhibi saboda abari zuciyar su ji dadi kadan haka ne amma in mutum ya mutu ya bar yara da mata da uwa kuma muta buruda kina ba su da komi buruda gaske sa ba su da komi saboda akwai usba kina sune suka hana gaba sune yara da mata wanda ya bari da uwan na ba wadanda ba su da komi insha Allah amma ana iya ba su abunda Muhammad Amin ya tambaya na kenan Bon, cette question qu'il vient de poser, oui. Il faudrait, en la répondant, que ça soit clair. Ceux qui s'accaparent des biens d'un défunt chez nous, oui. Ce ne sont pas des gens qui sont ignorants à la règle islamique. Il faudrait que ça soit clair. C'est nos parents, c'est nos frères, ils savent ce que la loi islamique a prévu pour le partage. Mais cela ne leur donne pas d'avantage et c'est pourquoi ils négligent. Ce partage ne se fait pas. S'ils veulent s'accaparer, ils ne passent pas par les imams. Ils ne vont pas voir les imams de chez nous pour poser le problème. Mais ça se règle dans les familles. On brime, ils essaient de brimer totalement le droit de la femme et des enfants en exigeant qu'elles soient en Europe. Ce qu'ils ont en Europe, eux, ils n'ont pas à prendre ça. Ce que le gars a fait en Afrique, c'est pour nous les parents. Généralement, c'est propre, c'est un langage propre de chez nous. C'est un problème qui est différent de religion. Ce ne sont pas des gens qui ne savent pas que la religion, l'islam et le Coran ont des règles précises pour le partage. C'est pourquoi la réponse que Malan Bachir donne ne nous satisfait pas tous. Parce que ceux qui le font, ils savent concrètement qu'ils sont en train de brimer le droit de la femme et des enfants. Ce que moi je voudrais prier, c'est que nous qui sommes ici, qui souffrons avec nos femmes et nos enfants, quitte à nous, dès que nous sommes vivants, dès que nous pouvions, de faire des déclarations, ça peut se faire aussi dans les mosquées, de tes biens, et de préciser, tu signes avec un imam, d'ici au pays, cela peut se faire reconnaître par les huissiers. Et comme ça, même après toi, quand un parent tente de détourner tes biens, c'est le droit, le papier là, qui peut permettre à la femme de demander devant la juridiction. Au Togo, quand vous allez, il y a des procès qui attendent dans ce cas. Donc, c'est un conseil, mais ce n'est pas sur la base islamique qu'ils s'accaparent des biens des défunts. C'est ce que je voulais dire. Ok, d'abord, merci beaucoup. Toi, tu n'es pas demandé, tu as fait un commentaire. Lorsque tu vas me dire ce qu'il est en train de vous dire, ça ne vous satisfait pas, et la règle islamique au Togo, ce n'est pas comme ici, donc je ne fais pas un commentaire. Ça, c'est en dehors de ma volonté maintenant. Je n'ai pas dit que la règle islamique au Togo n'est pas comme ici. C'est ce qu'il a dit. Peut-être il a dit, non, écoute, Ibrahim a dit, j'ai mal compris, peut-être j'ai compris Ibrahim plus que toi. Non, ce que moi j'ai compris. Ce qu'il a dit, c'est qu'il a dit. Il ne s'intéresse pas à lui. Il a parlé au nom des gens. En général. Okay, que tout ce qu'ils appliquent maintenant, pour lui, ça ne sera pas satisfaisant. Okay. Parce que le problème d'un, ce n'est pas d'eux, c'est du pays. Les Malam Bachir qui sont là-bas, ils font ça autrement pour leurs intérêts personnels. Donc c'est pour ça que lui, il disait que bon, pour lui, son conseil,
à tout un chacun de faire ses déclarations avant de mort. Avant de Testament, mourir. Je voudrais dire quelque chose dans ce sens. Qui a droit parmi les enfants aussi de prendre des déclarations de son père qui est décédé ou bien de sa mère qui est décédée? Selon l'islam, Wallah il arrive, c'est seulement celui qui a été naître après le mariage, ce n'est pas avant le mariage. Vous décidez de revenir sur ce point. Parce qu'une sœur m'a demandé cette question, ça fait 4 mois passés. Elle dit qu'elle a 2 enfants. Et tous les 2 enfants, elle n'a pas été mariée avec leur papa avant de les naître. Et maintenant, elle a appris que si elle s'est mariée maintenant avec quelqu'un, après sa mort, si par exemple elle s'est mariée aujourd'hui et demain elle est morte, que ses biens ne seront pas partagés pour les 2 enfants-là. Et que si c'est ainsi que dans l'islam ça se trouve, que Dieu nous pardonne. Dieu n'a pas bien fait. Selon leur vertu. Oui, selon ce qu'elle a. Bon, je l'ai fait comprendre que si tu as peur sur quelque chose comme ça, c'est seulement aussi qui peut travailler là. C'est lorsqu'elle est vivante. Depuis tant que tu es vivant, donc tu es obligé de faire les décharges. Donc c'est ça maintenant qui peut permettre aux enfants d'avoir quelque chose après ton décès. Donc moi je compare que ce programme, ou bien cette question, en tant que nous qui reconnaissons que chez nous ça ne sera pas bien partagé, selon la loi islamique, on est obligé de suivre ça. Parce que c'est Wasiyya de Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ein bisschen auf Deutsch. Was ich gesagt habe ist, es gibt die Leute, welche Kinder hat Recht, seine Vater oder die Mutter zu erben nach dem Tod. Es ist nur die Kinder, die nach dem Verheiratet für die Mutter und Vater geboren waren. Aber vor dem Geburt, die Kinder hat kein Recht, eine Erbe von der Papa oder von der Mutter zu bekommen. Und wie sollte in dieser Sache, wie können wir machen, wenn jemand in dieser Situation gefunden ist, dass er schon eine Kinder gehabt hat vor dem Heiraten und er ist jetzt heiratet, dann er muss Testament schreiben für... Kann denen auch eine Geschenke... Ja, aber nach dem Tod von islamischen Recht, diese Kinder haben gar nichts von der Erbe. So ist Islam. Bruder Siraj, Assalamu alaikum. Immer wenn ich frage, das heißt, dass ich habe nicht was gesagt. Ich habe immer Fragen. Ich meine mehr in Deutsch und vielleicht später kann man schon in Französisch. Ist genauso wie Ibrahim vielleicht. 70% von Französisch schon irgendwo hin. Meine Frage steht auf, wir müssen immer was lernen können, was kommt zu uns. Die Frage, was ich wollte fragen, ist, wir haben seit 2 Monaten 3 Brüder hier gestorben. Und auf meinen Sinn, alle sind nichts hier beerdigen, aber alle nach Afrika gebracht. Mit dem Grund, dass vielleicht ja Testament oder was geschrieben hat, wenn die gestorben, die sollte in Afrika gebracht werden. Und ich stelle mir selber Frage, dass ich bin nicht sicher, ob ich oder die 3 Brüder, wo sind gestorben, wenn wir in Saudi-Arabien gewerben und gestorben, keiner kann sagen, dass sollte in Afrika gebracht werden. Aber der Grund, dass wir sind hier in Deutschland und auf meine Think oder die andere Brüder denken, dass es nicht Land für die Islamik. Später vielleicht kann sein, dass die Körper sollte gebrannt oder was. Mit diesem Denken sollte mir in Afrika bringen. Aber mit meinem Verständnis ist das, mein Gute, was ich getan in meinem Leben, dass
bekomme ich, nachdem man gestorben oder ich bin gebrannt oder was gemacht, das komme ich raus in meine Grabe oder egal wo. So, was ist der Unterschied zwischen, wenn ich hier gebärt oder in Afrika? Was Unterschied ist die beiden? Und was ist die richtige oder die beste Lösung? Weil mit meinem Verständnis mit Islam ist gekommen, um uns alle zum Leicht zum Welt. Und Islam hat auch uns ganz klar gesagt, wir sollten uns ganz weiter weg von was die Leute, wo sie nicht klar Leute machen, wir sollten uns da lassen sollten. Aber ich sehe, dass jetzt, was diese Leute, weil sie haben keine Glaube vor Gott, was sie meinen vorher, jetzt sie meinen nichts. Und wir als Islam, wir meinen das. So sollte uns bitte erklären, was ist Unterschied mit ihr zum Lehrer oder in Afrika, was ist Unterschied ist. Seine Frage hat der Frage wenn diese beantwortet, das dauert 30 Minuten. Wir haben einen Bruder, die das sind keine, wir müssen, on va les traduire. Seine Frage ist sehr interessant. Wir haben nie gewusst, wie jemand wird transportiert und wir sagen seine Leistung. Deine Rede, deine Logik auch ist sehr logisch, mehr als logisch sogar. Sogar unsere Leute hier, die haben gesagt, Nakl Jussa haram. Sie haben selber das gesagt hier. Aber natürlich auch gesagt, okay, Sultan ist gestorben in Washington, eine Klinik, und sie haben ihn transportiert nach Mekka. Naif ibn Abdulaziz ist genauso. Diese Leute, wir sollten nicht mit denen gleich, weil dieser Sultan, diese Erbuß gehört ihm. Vergleichen nicht bitte an den König von Saudi oder König von Vereinigten Arabischen Emiraten. Man muss tot werden beerdigen, die gleiche wie er hatte. Diese Gelder, was wir nehmen, wir sind verantwortlich über die Gelder. Wenn er hatte sogar Nasiha gemacht und niemand, Al-Rasul hat gesagt, La yuldagul al-Mu'min min juhri maratay. Was bedeutet das? Wenn ich habe ein Loch, ich habe meine Hand geworfen, es gibt eine, wie heißt das, Skorpion hat mich attackiert. Morgen ist kommen, ich mache na. Was wir machen, ist eine große Fehler. Diese eine Teile von Friedhof ist unsere. Nach 10 Jahren, sie sagen, Bashir, seine Leiche werden brennen. Lassen die brennen. Das Arbeit ist logisch. Islam hat nichts zu tun mit diesen Geld, was sie haben. Warum wir machen das? Hier. Sie haben gesagt, es ist haram. من هذا المسلسل أبوك الجزائري قال ولا يجوز كما يفعل بعض الناس نقل الجثة mit viele Geld und der Familie braucht diese Geld. Sie haben es selber gesagt. Und das ist unsere Logik. Logisch. Das ist ein großes Problem. Und deswegen, ich wissen euch hier, wenn ich sterbe, vielleicht ist ich sterbe dort nach. Wenn ich sterbe, meine Grabe werde hier. Und warum mehrere von euch hatte deutsche Pass? Weil die Kinder Geld keine Logik haben. Das ist ein Problem. Das Problem, unser Bruder, der türkische Bruder, hat das angefangen. Die Türken, sie waren Anfang der 60er Jahre, vor ungefähr 50 Jahren. Wenn sie haben der hat alle ihre toten Leute hier beerdigt, das bedeutet, gibt der Grab hier zum Erlangen, das alle gehören nur Muslime. Aber das unsere Brüder haben diese Fehler gemacht. Deswegen gibt es weniger Grabe von Muslimen. Ahmed Khalifa hier hat gesagt, es gibt die Grabe von den muslimischen Soldaten von osmanischer Seite von 600 Jahren in München und Regensburg und Erfurt. Ja, Islam hat nichts zu tun mit unserer Logik heute. Nach 10 Jahren, wenn die Familie hat nicht bezahlt, sie nehmen diese Reise, sie machen in India, auf diese heilige Fluss, hat nichts zu tun. Besser die Erdigung hier, besser als dieser Transport. Sogar wenn der Transport ist kostenlos. Islam ist eine Religion von zu überdenken. Warum wir machen das? Es gibt keine 1 Euro von wegen der Transport für Einleiche. Aber jetzt ist bestätigung uns. Ich habe nicht, ich gebe keine. Aber ich, als Person Bashir, weil hat mir die letzten 3 Fälle, hat mir tut, Wallah. Wir machen nur, was ich habe gelernt. Deswegen manchmal ich bringe diese. Und ich nehme keine Fatwa von Iran, die sagen, weil sie sind Schiiten. Oder ich nehme keine von Pakistan, die sagen, sie sind Sufiten. Wir nehmen den obwohl, ich habe immer gesagt, nicht alles Fatwa von Saudi ist akzeptiert. Weil die System von Salat und Tarawih von uns will Makkah sehen. Wirklich, ja. Das Schönste. Oder diese Salat al-Jama'a ist das Schönste. Aber manche Idee, Ibrahim war in Saudi, ich war 6 Monate dort, 85, 1985. Aber Ibrahim hat es selber gesehen. Diese Fawzan, meine Fiqh, Fawzan Ali Fawzan, ich habe seine Buch von Fiqh.
Alle Staatsfesten ist nicht unbedingt folgende Salate. Zum Beispiel, man hat so keine Salat Zuhr gebetet, kommst du, die Leute beten Salat al-Asr, hatte gesagt, bete Salat, der Nia Salat Zuhr und bringe so, deine Salat al-Asr später. Sie haben alles, hatte gesagt, die Idee, was sie haben geschrieben hier, manchmal ist nicht alles richtig. Der Fiqh Islam, der Beerdigung, ganz